Verbo smontare. Demontieren. Demontieren. Presente. Presenz. Io smonto. Ich demontiere. Tu smonti. Tu demontierst. Lui smonta. Er demontiert. Noi smontiamo. Wir demontieren. Voi smontate. Ia demontiert. Loro smontano. Sie demontieren. L'imperfetto e il passato remoto vengono tradotti dal preteritum. Io smontavo. Ich demontierte. Tu smontavi. Tu demontiertest. Lui smontava. Er demontierte. Noi smontavamo. Wir demontierten. Voi smontavate. Ja demontiertet. Loro smontavano. Sie demontierten. Il participio passato del verbo smontare è smontato. Demontiert. Smontato. Demontiert. Passato prossimo. Perfetto. Io ho smontato. Ich habe demontiert. Tu hai smontato. Du hast demontiert. Lui ha smontato. Er hat demontiert. Noi abbiamo smontato. Wir haben demontiert. Voi avete smontato. Voi avete smontato. Ihr habt demontiert. Loro hanno smontato. Sie haben demontiert. Futuro semplice. Futuro eins. Io smonterò. Ich werde demontieren. Tu smonterai. Du wirst demontieren. Lui smonterà. Er wird demontieren. Noi smonteremo. Wir werden demontieren. Voi smonterete. Ihr werdet demontieren. Loro smonteranno. Sie werden demontieren. Il condizionale presente e il congiuntivo imperfetto vengono tradotti dal preteritum del coniuntiv 2. Io smonterei. Ich demontierte. Tu smonteresti. Tu demontiertest. Lui smonterebbe. Er demontierte. Noi smonteremmo. Wir demontierten. Voi smontereste. Ihr demontiertet. Loro smonterebbero. Sie demontierten. Noi smonterechmal. Bis zum nächsten Mal.